Was ist aktuell bei dir deine grösste Baustelle im Leben? Wow. Zufrieden sein. Bei mir ist im Moment mega, dass ich selber nicht zufrieden bin. Ich habe das Gefühl, meine Zeit rennt mir davon, dass alle rundum um mich rundum mehr Fortschritt machen, obwohl es eigentlich bei mir gar nicht so schlecht läuft. Unschlüssig zu sein, wo ich momentan stehe, obwohl ich eigentlich weiß, dass ich auf dem richtigen Weg bin, aber trotzdem so viel Ängste und Zweifel habe, die mich dann aufhalten, wo ich aber auch unterbewusst weiß, dass es sollte nicht ein Hindernis sein. Die nächsten Schritte, die ich machen will, ob privat, ob beruflich, fußballerisch, als Trainer und so weiter angeht, welchen Step will ich weitermachen? Du kannst zu wenig appreciaten, was du eigentlich schon geschafft hast. Für Genau. Ich habe meine Weiterbildung abgeschlossen, ich habe einen guten Job, ich bin ausgezogen, ich habe eine wunderbare Freundin. Trotzdem habe ich das Gefühl, ich verpasse, irgendetwas fehlt. Das ist, glaube ich, meine grösste Baustelle. Ist das, was ich mache, auch das Richtige? Wo kann ich mich verbessern? Das Konstante, immer an sich etwas suchen, wollen verbessern auf Krampf zum Teil, wo eigentlich gar nicht müssen sein. Ich fühle mich nicht unsicher, ob ich den nächsten Step in eine andere Berufswelt machen will. Ich arbeite jetzt als Koch. Und es ist unsicher, ob ich als Trainer vielleicht mal probieren durchzustarten. Das ist so das Vertrauen in mir selber. Danke dir, Bro. Let's go.